Habe die Ehre, Leit. Berühmt berüchtigt geht weiter bei Far Cry Redux. Pass auf, in Mikes Bar. Da humpel ich rum, gell? Da is gar nix los. Chefin? Ja, Sie doch, ha? Und nun den Sie? Gar net schee, die tut grad so. Die versucht, e Bier zu schreiben. Haut grad net hin. Pass auf, zu später Stunde. Wo steht denn da? Entweder die roten Pumpen im Treibhaus zerstören oder einen Joschip treffen. Der Joschip mit seinem besseren Angebot. Pass auf. Wir befinden uns in der Nähe von Pala. Der Joschip wart unten. Da kannt ma nach Adam und Riese mit dem Boot fahren. Meine Knarren sind voll, oder? Hätt ich gesagt. Pass auf, mit dem blauen Boot. Und da kannst du mal nach links gehen. Der fahle Mond scheint schon wieder hier nieder. So, man springt da doch frei von, oder? Erst einmal. Aber da vorn bei der Brücke. Gleich mal speichern. Die Frage der Fragen. Kommen wir da einfach vorbei? Oder müssen wir Gewalt anwenden? Pass auf, ihr blinkt. Da vorn, aha. Joschip, da vorn. Die Chemical Corporation. Die fahren nur e Stickel. Die Damen, die Herren. Scheiße, ich hör schon. Oben do. Die Buben witzen schon. Sie witzen mit dem Messer. Und der Stein befindet sich. Ich hasse diesen Posten. Da drum? Nein, wir bleiben hier. Scheiße. Keiner die Flanken gefällt. Von der Seite kommt keiner. Bei der Gespeichert hab ich. Wieder da is. Leuchtkugeln hab ich. Auf geht's. Wie schaut's denn aus? Bleibt der noch? Wie viele sind da? Jetzt aber, zusammenreißen. Keine Sau. Das ist er. Also, hat der das gefallen? Ngidinga usizo ngokushesha. Angikwazi ukuhamba. Herr Franz, wir geben deine Eier. Ja, der versucht ein Foto huppeln. Und grad in sich haut. Ja, pass auf, der Sauber ist über mir. Scheiße, ist doch alles für den Arsch hier. Ich will nicht hier sein. Ich will nach Hause. Ich muss nach Hause. In Preußen nenn ich Rief. Steh auf, beweg dich. Er wird mich töten. Scheiße, er wird mich töten. Ich will nicht sterben. Aber hallo. Ich will nicht sterben. Ich will nur nach Hause. Ich will nach Hause. Ja, rutsch durch, die dumme Sau. Oh, Scheiße. Einer schießt so scharf. Du bist ein zu scharfer Hund. Hey Mann, hab ich das Herz gebrochen? Der rutscht aa schü. Die führen sich einfach net mehr dawinter. Ja, pass auf. Der Diamant. Wer die da? Bruder, suchst du was? Ich bin getroffen! Es is grad die Frage, wohin der? Auf der anderen Seite kann ich sein. Wo springt er denn? Wo springt er da? Nix mehr. Pass auf. Erkundet. In den Schwingbereich holen. Aber der Stein. Aha, da is er. Steindl. Ab in mei Taschen. 46. Ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, wollt ich den Tarnanzug freischalten. Mal mir das gelangen. Ja, Chef, ich komm jetzt. Weit is er nimmer. Bin grad e bissel abgelenkt worden. Da is einmal Joshi, wo haust denn der wieder? Geht mir im letzten Nick, gell? Pass auf, können wir da anlegen? Da blinkt der nächste Stein. Pass auf, Diamant. Da drüben. Ja, Chef, muss ich gedulden. Komm gleich. Bin doch ein Diamantenjäger. 48. 43 Kupfer. Was brennt da vorn? Aha, da haust er. Ich glaub, der gibt schon wieder eine Grillfeier. Bruder Joship, wie schaut's aus bei dir? Da hat er so verschieden gespennt. Wie schaut's aus mit deinem Angebot? Hey, kommen Sie! Ah, Sie, ich habe hier etwas. Sie, ja, wer sonst? Das wird gut. Kennen Sie das Chemielager bei den Gleisen? Dort gibt es Entlaubungsmittel voller Warnungen, nicht zu übersehen. Stehlen Sie es. Entlaubungsmittel? Mach ich glatt. Die Kanister zu mir, bevor Sie das Treibhaus zerstören. Ich fliege damit los. Sprüh alles ein. Töte alles. Alles töten? Dann machen wir. Entlaubungsmittel. Entlaubungsmittel, aha. Agent Orange. Und das befindet sich. Moment, blau, gell? Da hinten. Und ich bin jetzt, wo bin ich jetzt? Da müsste theoretisch auf der anderen Seite ein Unterschlupf sein, oder? Nein, da bin ich. Ja, da müsste die grad. Moment, da hinten rumrennen. Kleine Probleme mit der Koordination, gell? Was ist schon mal? Wenn zu finden ist. Ja, da sin mer doch. Oh Gott. War das net die Stell, wo mer en Yoshi mal gerettet haben? Kann das sein? Die Nummer mit dem blauen Rauch. Da ist der Schlüssel. Zu meiner Rechten müsst gleich der Funkmasten kommen, seht ihr das? War er das? Oder ist das andere? Ich glaub, das ist andere, oder? Oder täusch ich mich? Oh Gott, ich wollt grad sagen. Kommen wir wieder auf die Straße, gell? Da sausen sie rum. Diese Rüpel. Aber solang man mich nicht sieht, geht es noch. Wobei auf der Straße eher nicht so gut. Frankie, hurtig. Da rechts abbiegen. Bei der Standl war noch keine. Aber da hinten, gell, da kann's welche geben, hätt ich gesagt. Ladies, wir jagen. Wer rumpelt da? Wer rumpelt hier? Keine Sau, oder was? Hey, der Johnny Boy. Grad da eine Depp, oder wie? Oder noch mehr auf Lager? Diamant. Genau da vorn. Moment, wir speichern und schlagen zu. Jawohl. Double Kill. So, noch ein Dritter im Bunde. Nee, gut. Jetzt einmal nix. Sternchen, da ist er. Der Koffer meiner Träume. Das war der Wachposten. Eine Spritze brauch ich keine. Und wie komm ich da rauf? Wobei, da geht's. Über den Stein der Weisheit. Hält das? Da bin ich bei 50. Aber ich brauch immer noch das Entlaubungsmittel. Chemical Corporation hat's geheißen. Wo soll denn das sein? Soll ich keine Sau daheim? Da hinten? Do hat er sei Pissflaschen, schee. Die sauf ich nik. Zu meine Speibe. Ihr bösen Buben, ich bin bereit. Bereit zum Entlauben. Theoretisch könnt man einmarschieren und klauen, oder? Wenn's keiner auffallt. Die APR. Sind das die? Die Frage, wie schlag ich denn zu? Machen wir so. Scharfschütze! Okay. Der verpufft. Scheiße. Zurück, los! Scheiße. Feuer gefällig. Das Ding trifft schon. Verwende Nacht. Mehr Zunder. Oh. Moment. Da wird ein bisschen warm. Reiß dich zusammen. Leck mich, suchen wir ihn. Mehr Foto. Der macht ja einen Staub, oder wie? Ja, die Schüsse, schee. Fort is er. Zerrattert und zugehört. Also, Bub, wie schaut denn aus? Da flimmert der Fernseher. Ausgeflimmert. Ja, du, ha? Herzinfarkt. Ganz zufällig. Oh Gott, so wie das ausschaut. Haben die gehaust. Studenten halt. Ja, Sprengstoff brauch ich auch noch, oder? Ein weiterer Diamant, aha. The People Power. Der Drum da? Na gut, nimm mit. Ja, Chip. Ich hab die Suppen. Und wo ist der Stor? Also, da ist er. Hey, ich meine, ist drum am Dach. Bei der 52. Passt. Zukunft erschaffen, aber nur, wenn ihr bleibt und kämpft. Seid tapfer. Und da möcht er jetzt, wo möcht er jetzt hin? Da, oi? Oh Gott. Wobei, so weit ist es gar nicht. Ja, Chip. Sie haben eine neue Nachricht. Hey, haben Sie das Gift? Okay, bringen Sie es jetzt schnell zu mir zum Flugfeld. Das Gift. Bin selber das Gift. Alter, wir sausen den gleich noch rein. Folge den Schienen. Scheiße. Alter, was haben da für en Kiosk? Der Stein befindet sich. Wo is er? Da hinten. Ja, Chef, du musst e bissel gedulden. Wir jagen Diamanten. Da liegt er. Also heit haben wir en guten Lauf. Steht da an der Kreuzung. Wir biegen jetzt gleich da links ab, oder? Hätt ich gesagt. Was hat er gemacht? En Flugwedel. Oh Gott. Alter Burm. Hey, parkt da. Das is besser, kannst gar nicht parken. Airfield, oh Gott. Aber da war ich schon mal schön. Rechts unten, der Diamant. Den hab ich schon mal abkassiert. Lerner Flugfeld. Aber ich sag mal, da werden sich welche rumtreiben, oder? Ich mein, einfach so spazieren is nix drin. Da haben sie en Turm schön. Da en scharfer Schütze drauf. Das haben wir ja schon. Bist du auch da, oder wie? Oder mach ich das allein? Wie meistens. Ihr Spitzbuben und Halunken. Wie schaut denn aus? Der Airship-Ring. Das heißt, der ist da, oder? Wir stehen an einem entscheidenden Airship, Baby. Punkt in der Geschichte unseres Landes. So, da geben. Männer, Frauen und Kinder. Jeder muss seinen Beitrag leisten. Jeder muss bleiben und für die Sache der UFLL. Da drin hat er mal nichts gesoffen. Wie das letzte Loch. Also, verstehe. Er wird ja wahrscheinlich mit dem Flugzeug rumfliegen. Oder muss ich's machen? Scheiße. Mein Dünnschiss. Der meldet sich auch mal wieder. Bei der Diamant, wo is er? Da drin. Das is mein Airship. Dass ich den mal verstecken muss. Ja, der Stein. Sei mein. Was ham da für afrikanische Killerkäfer? Also, da wird er sein. Hallo, mein Freund. Sie haben das Gift. Geben Sie her. Das Gift. Krieg ich was dafür? Eh nicht, oder? Alles klar. Ich werde bald starten. Das Treibhaus zerstören. Er startet bald. Die Pumpen zerstören, na gut. Meint muss er trotzdem mache. Heute wird's schlimm. Wo sind die Pumpen? Weiß ma das? Rechts von mir, oh Gott. Und ich bin in der Mitte ganz unten. Scheiße. Das heißt, wir cruisen e Runden. So lang es dauert.